der Kolonien Nene Pro und Scheiß Zombie nicht den Kohle-Song singen welchen denn ich bin von der FDP und habe Kohle Pst ich bin von der FDP und habe Kuh BK dann wird die Tüte tüten Meisters meint das zu gehen Neen ok den von Kronk den Song kenn ich nicht und wehe ihr postet den ich will ihn nicht wissen Kohle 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 du bist blöd du singst den Song jetzt verdammt das wollte ich nicht ha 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 jetzt kommen die Hater doch du das ist was bist du denn ha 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 mach es glatt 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 du bist ja lustig mach es glatt wo siehst du es nicht hinter dir hinter dir das ist eine ganz normale Spinne die Höhenspinne sind kleiner und böser ja gemeiner und fetter und es soll nicht gemeldet wird und zum b zu so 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 jippiei wir werden glaube ich jetzt kaum probleme mehr haben mit kohlenachschub ich sag das nie naja spätestens wenn wir wieder kommen aber ich würde schon wieder keine kohle woran liegt denn das dann wohl mhm an dir wieso du verbrauchst so viel kohle ich nö oh lava weisen weisen jaja wo ist holst du los schnapp sie dir oh gott krieg langsam hier angst warum tja an wen wo liegt das dann an mir nicht ich bin krank ja daran liegt speziell du hast doch holz mit oder ja warum wir können uns später um neue waffen und so weiter schmieden hab ich gerade warte ein monster wieder ein skelett ich töte dich du brenst stirb stirb an der flamme gottes an welcher flamme flamme gottes das hört sich an als hätte gott eine freundin ja stirb am flamme gottes hier ist ein spawner ja los suchen wir ihn zerstört ne mob tropfen eine mob tropfen eine mob tropfen was ist ne mob eine tropfen was redest du da ich rede einfach gerade für das sei hinter den creeper creeper ich hab ihn gesehen ich renne ja ha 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 hast du mit ne ich hab gedacht du hast ihn dabei ne ich mach's ich mach's ne ich mach's schon das du kümmert sich um ihn ich bau mal ab ich beschütze dich ich dank dir aber ich brauch eigentlich keinen Schutz wer ich weiß was ist der leine weiter forschen willst du jetzt zurück nach hause oder was ich geh zu ich geh zu mama ich bin doch deine mama hier wiedersehen wüäh ja so Stau A meine Augen treten ja ich bin hier oben ich bin hier oben ich hol in ich schreibe N encore verbrennt, oh Gott. Haha, like a boss. Ich hab auch... Komm rüber. Spau ne Brücke aus Dreck. Ne, Dreckbrücke. Ne, doch nicht. Ah, das ist wahnsinnig. Mann, du bist so verrückt, ey. Ich hab Angst vor die, vor allem hier. Das ist ja schon irgendwie doof, wenn ich jetzt runterfalle. Ne, ne, dies braucht man nicht mehr. Ey. Ne. Du, pass auf, ich hau dich gleich. Wow. Wum, wo? Oh, und da unten. Oh, scheiße, scheiße, ender, ender. Nicht anschauen. Oh, hast du ihn angesehen? Ich weiß es nicht. Hast du noch Wasserheimer? Ne. So. Sollen wir ihn uns jetzt schnappen? Ne, ne, den lassen wir mal. Ich halte aus, schau nach ihm. Okay, mach das. Wenn er oben anzappelt, dann werde ich brüllen. Ja. Ist gut. Der weiß, dass wir hier sind, aber kommt nicht hoch. Was denn? Wer ist da unten? Noch ein, Andy? Ne, der gleiche. Jetzt bräuchten wir eigentlich den Bogen. Hier waren wir schon mal. Entschuldigung. Ja, wir hatten uns einfach durchkrabben müssen. Ich höre ihn eigentlich, zuckt das jetzt mich so. Er ist da unten, schau mal. Da. Da unten hast du ihn gesehen? Okay, ich habe ihn angesehen. Da brummt mich an, der Sackgesick. Ach, guckst du ihn dir gerade an? Ja. Spielst du jetzt? Töte den Ender? Ja, ich spiele Töte den Ender. Schau mal zu von oben. Ich komme ja. Bleib du hier oben, ich mache es. Ja, ja. Töten! Ha, du kommst mir nicht näher. Du kommst mir nicht näher. Der Tele, wo ist denn der Tele? Kann ich mir, kommt gleich die Topie. Ich hoffe, dass du eine Enderperle bekommst. Schlaue Taktik. Was? Dich einbauen. Im Wasser. Er ist weg. Er hat Angst gekriegt, ist weich ein. Der kommt wieder, der kommt wieder. Der kommt runter. Sind das rote Pilsen? Da ist er. Schaust du den Sprung? Bist du krank? Ja, dann geh weg. Nein, jetzt schaffe ich ihn nicht mehr. Schiruse! Schiruse, Mo! Wie knapp. Also, Parkourläufer werde ich hier nicht bei Minecraft. Rote Stein. Ich habe wieder rote Pilsen. Ah ja, wichtig ist, wir müssen das Haus heute wirklich noch fertig bauen. Oh. Die Endersporten rein, die Spinnen klettern rein. Ich habe langsam keinen Bock mehr auf diese scheiß Fiescher. Das sind ja auch nur Tiere. Die wollen doch nur spielen. Huhuhu. Huhuhu. Die tun doch nichts. Ja, heute ist das halt eine Gesangsfolge hier. Bei Minecraft. Arme Nase. Malzen. Sieht, schmerzt. Sieht, schmerzt.